Ja, hallihallo und herzlich willkommen zurück. Nächste Folge Minecraft. Wir haben unser Häuschen umgebaut, also ein bisschen ausgebaut. Und jetzt wollte ich in dieser Folge das eigentlich gerade weitermachen, wo wir stehen geblieben sind. Und zwar, wenn wir das dann noch ein bisschen abändern. Klar könnte man es jetzt so lassen, aber irgendwie nervt mich das. Darum habe ich überlegt, dass wir jetzt die zwei Kisten eigentlich eher entweder noch eins da oben ansetzen oder wir setzen einfach die beiden Kisten da an die Wand an. Aber dann müssten wir eben die eigentlich noch eins gegenüber setzen und die auch eins gegenüber setzen. Das ist also der Nachteil, den wir gerade haben. Aber ich würde sagen, wir machen einfach einmal. Da fliegt da gerade alles raus. Ich hoffe, wir können plus minus alles einsammeln. Aber die Kiste haben wir ja da. Ich setze die jetzt einfach mal so da an. So. Dann können wir da nämlich einfach mal alles verräumen. Zack, zack. Alle Sachen, die drinnen waren. Jetzt muss ich aber schauen, dass ich wirklich alles verwünsche, was dort drinnen war. Wir haben ja noch andere Sachen im Inventar gehabt. So. Wir haben wirklich mega viel Sattel. Wir müssen mal schauen, dass wir ein Rössli gehen zähmen oder so. Oder mal wirklich einen Roststall machen, dass wir können sagen, hey, wir müssen jetzt da mal wirklich schauen, dass wir da einen Roststall bauen, damit wir können ein paar zähmen gehen. So, dann wäre das da Rüstung. Fertig. Und dann würde ich sagen, dann bauen wir das da noch ab. Da sind noch die speziellen Sachen drin, da darf wirklich nichts verloren gehen. Da haben wir die Kisten. Nice. Jetzt würde ich sagen, die tun wir einfach mal da. Nicht das. Oh je, eklig. Oh nein. Oh nein. Jetzt muss ich da zack, so machen. Da. So. Da können wir da nämlich schon wieder alles rein verräumen. Aber aufräumen tun wir dann im Verlauf des Spiels. Also nicht gerade, dass ich jetzt schaue, dass alles wunderschön sortiert ist, sondern wir wissen, wo unsere Sachen sind, und immer wieder mal können wir ja dann zwischendurch mal ein bisschen aufräumen. So. Sammeln wir mal den Rest noch ein. Wir haben auch mega viele Loren. Schienen haben wir mega viel. Es fehlen uns einfach Goldschienen. Also es fehlt einfach allgemein Gold. Wir müssen schauen, dass wir mehr Gold sammeln. Oder uns wirklich mal wieder auf eine Reise begeben, wo wir könnten gehen Gold farmen. Also allgemein dann in eine Höhle gehen oder so etwas. Das ist Teppich, das ist. Sind wir jetzt einmal da rein. Und da haben wir noch ein paar Sachen. Tun wir jetzt einfach einmal so da rein, weil das da ist ein Rüstungsteil, das hat ja eigentlich nichts da unten zu verlieren gehabt. Hä? Jetzt sind meine Rüstungs... Oh, habe ich die Kisten verwechselt? Oh! Da kommt da das Ganze, das Zeug kommt da alles raus. Oh, nein, ja, okay. Oh, okay, ich han alles voll verwechselt, okay. Oh, wieder zu viel am Reden gewesen und schon am Überlegen. Das kommt raus, das kommt raus. Nein, das aber nicht. Doch, das auch. Das kommt raus, das. Und das kommt nämlich da oben rein. Und die Rüstungsteile kommen da unten rein. So. Mein Gott, Lappi, mach doch die Augen auf und überleg mal ein bisschen etwas, gell? So. Back. Die Sachen tun wir auch da rein. Haben wir da unten jetzt noch etwas, was oben reinkommt? Ja, der Netherwarzen noch. Der Rest können wir. Nein, das kommt auch noch. Das tun wir auch mal noch da oben rein. Das auch noch. Und dann würde eigentlich da das noch ankommen. So, dann haben wir da unsere Rüstungskiste. Ich glaube, es sollte plus minus stimmen, wenn ich so grob drüber geschaut habe, sollte das eigentlich so stimmen. Dann haben wir das erledigt. Jetzt müssen wir diese hier noch wegnehmen. So. Jetzt haben wir... Genau, jetzt habe ich das falsch beschrieben. Und zwar Rüstung. Okay, das kommt da an und den müssen wir nochmal schon wegnehmen. Und dann müssen wir da ganz runtergehen. Nein! Funktioniert hier wieder super, was ich da mache. So. Speziell. Ich glaube, mit einem L. So. Oben Rüstung. Nein, jetzt habe ich es wieder falsch gemacht. Ameno. Also. Nochmal. Next try. Next try. So. Speziell. Jetzt stimmt's aber. Speziell oben. Und Rüstung unten. Okay, jetzt wird es stimmen. Nice. Ich habe nur gedacht, wir teilen so ein bisschen halt mehr auf, durch das, dass wir halt da dann wirklich einen besseren Ausgang haben. Obwohl ich jetzt gerade muss im Nachhinein sagen, eigentlich hat das noch cool ausgesehen mit den Kisten da. Aber das tun wir dann sowieso noch ein bisschen anders gestalten. Die Kisten tue ich jetzt, glaube ich, noch alle ein bisschen eins über. Dann haben sie einen Abstand in Ecke. Ich hoffe, das kommt einigermaßen gut. Da haben wir dann nämlich unsere Holzsachen drin. Dauert halt jetzt einen kleinen Moment, bis wir das wirklich gemacht haben, aber ich finde das völlig im Rahmen. Ah nein, das sind Kisten. Ich habe zuerst gemeint, ich hätte sie wahrscheinlich nicht aufgenommen. Genau. So, wieso stehst du jetzt allein? So, jetzt aber. Und jetzt kommen da alle Holzsachen einfach mal schnell rein. So. Ach, wir kommen vorwärts. Es dauert alles ein bisschen, nur schon, weil ich ein bisschen verpeilt an das Zeug gerade am Erledigen bin. Die Türen tun wir nämlich auch hier rein. Oh, Jägeli. Wenn mir mal nicht die ganze Zeit so Sachen würden passieren, dann würde alles viel besser laufen. So, dann haben wir das da. Jetzt kommen hier die Steinsachen. So, zack, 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 zack. Dann wir einfach auch mal alles rein verräumen. Also von Stein. Nein, ich mach's wieder falsch. Ich mach's wieder falsch. Ich mach's wieder falsch, ich nuddle. Ich bin aus Versehen. Oh. Ah, es ist trotzdem un, aber ich habe irgendwie die falsche Kiste verwünscht. Okay. So. Ich hoffe, es stimmt jetzt alles. Ja, das wird alles stimmen. Okay, dann müssen wir da jetzt wieder die Schilder machen. So. Holz. Und Stein. So. Und sollte das jetzt eigentlich so weit stimmen? Jetzt ist aber der Sound weg. Ist gerade der Sound weg? Hallo? Der Sound ist verschwunden. Nein! Ich würde sagen, ich komme gerade wieder. Ich tue da noch mal ganz kurz schnell ein- und ausloggen. Hoffe, dass der Sound wieder kommt. Ich würde sagen, bis grad. So, da bin ich wieder. Tut mir leid für den kurzen Unterbruch, aber irgendwie hat es der Sound nicht mehr gemacht. Jetzt funktioniert das alles wieder. Keine Ahnung, warum. Es hat irgendwie so ein Leck gehabt, würde ich jetzt mal sagen. Ist mir auch der Sound verschwunden und das habe ich dann gar nicht mehr gegeben, wenn ich dann gar nichts mehr höre an Sound. Nicht mal mehr, wenn ich am Buddeln bin. Das muss nicht unbedingt sein. So, weißt du was? Nein, ich muss es wirklich getrennt machen. Jetzt zuerst überlegt, ob wir die Unterkiste auch gerade direkt abbauen. Aber nachher komme ich da ein riesen Durcheinander über mit den Sachen und das wollte ich nicht unbedingt. Aber ich glaube, so wie wir es machen, sollte das gut aussehen. Das behalten wir. So. Dann bauen wir diese ab. Das wird mühsam mit Erden und Sand, weil von dem haben wir ultra viel. Besonders Erde haben wir wirklich ultra viel. Aber ich glaube, ich stehe jetzt irgendwie mal da an. Genau, jetzt sollte nämlich die ganze Zeit das Nachfreshen, alles, was am Boden war. Aber wir müssen mal wirklich schauen, dass wir irgendetwas mit dem Erde anstellen. Das wäre wirklich, glaube ich, noch eine coole Sache, wenn wir mal mit dem könnten etwas anstellen. So, und dann sieht das nämlich ein bisschen schmackhafter aus. Würde ich jetzt sagen. Also, wir haben Essen in der oberen Kiste und in der unteren Kiste haben wir Erde, Sand. So. Nice, nice, nice. Jetzt können wir dann auch schauen, wenn wir nochmal eine Kiste brauchen, können wir sie hier platzieren. Und dann würde ich sagen, unser Lager sieht sogar ein bisschen besser aus. Also ich bin mega froh drum. Da haben wir jetzt Stein, Holz, da haben wir spezielle Rüstungssachen. Passt nämlich auch noch gerade gut zusammen. Und da haben wir noch die Essenskiste und Erde, Sand. Und die anderen zwei Kisten, die haben wir ja schön hier unten platziert. Die bin ich am Überlegen, ob ich sie auch nochmal umplatziere. Weil ich bin mir Überlegen, ob wir da noch so einen Holzbalken oben durchziehen, anstatt dass wir da so halbe Platten haben, dass wir das Holzstückchen hier eigentlich hier oben durchziehen. Aber ich habe Angst, dass es dann zu tief wird oder blöd aussehen könnte. Aber da bin ich irgendetwas noch Überlegen, was wir noch machen könnten, dass wir das ein bisschen ausdekorieren. Aber mir ist noch nichts Gutes dabei eingefallen. Leider ist mir dabei noch nichts Gutes eingefallen. Und jetzt ist halt die Frage, ob wir da noch Türen machen oder nicht. Weil irgendwie gefällt mir das halt irgendwie, dass das so offen ist und keine Tür dran hat. Aber da auf dem Balkon müssen wir dann sowieso noch ein, zwei Sachen machen. So, nein, Holz ist oben. Dann können wir da nämlich unsere Kisten noch verräumen. Fackeln haben wir da genug. Und dann müssen wir nämlich noch ganz kurz schnell unseren Balkon beleuchten. Ich nehme gerade die einzelne da. Können wir ja einfach mal schnell so etwas machen. Ich habe keine Lust, dass da plötzlich Monster spawnen. Ja, das ist gut so, das ist gut so. Und dann können wir da schauen, was wir drauf bauen können. Ich habe schon überlegt, ob wir da so einen Ecken Swimmingpool machen, aber das Problem ist, dann muss ich gegen oben so eine Schlucht bauen. Also wenn wir würden so etwas machen, dann müsste ich da zum Beispiel noch ein bisschen gegen aus und dann können wir da so eine Art Swimmingpool versuchen bauen. Das habe ich mir noch so überlegt, aber mir gefällt das mega da. Jetzt, wenn man das so eben anschaut, Jetzt können wir da wirklich den ganzen Hof schauen, besonders mit dem Kloster, wo alles wunderschön beleuchtet. Sieht dann das wirklich mega aus. Dann können wir da unsere Kühe beobachten, da hinten können wir unsere Hühnchen beobachten. Und da bin ich sogar am Überlegen, ob wir doch noch wollen, da etwas anbauen. Und zwar einfach für die Aussicht oder ob wir sagen, hey nein, da können wir wirklich den Mond beobachten. Wir haben heute leider keinen Vollmond, oder? Aber das tun wir uns dann noch überlegen. So, ich würde sagen, dann haben wir das an meinem Grössen alles umgebaut. Soll ich jetzt das noch umplatzieren? Das ist jetzt eine gute Frage. Das ist jetzt eine gute Frage. Soll ich die Kisten noch umplatzieren? Weil das ist ja einfach unsere Normalkiste und das ist die Erzkiste. Da haben wir einfach all unsere Erzsachen drin. Ich könnte aber natürlich alles auch umbauen. Also ich sage, ich tue das Zeug alles jetzt hier in Ecken rein verschieben. Das könnte man natürlich mal ausprobieren vom Aussehen her. Ich kann aber nicht sagen, ob das gut kommt. So, unsere Schneidemaschine. So. Dass wir zum Beispiel jetzt, keine Ahnung, dürfen da machen, damit das nicht so gestapelt ist. Dann können wir ja zum Beispiel unsere Werkbank, wo wollen wir die hin tun? Dass wir die jetzt da so nebendran tun, dass es so wie, ja, das könnte noch so, dass es noch ein bisschen könnte aussehen wie eine Küche. So. Und dann können wir da nämlich ein bisschen besser arbeiten mit dem Material. Dann können wir das Material holen, können da anlaufen, das Zeug machen. Dann hat das so eine Küchenfeeling, oder? So ein richtig cooles Küchenfeeling. Dann können wir da nämlich auch ein Bett zum platzieren, dass wir da mal ein bisschen mehr Platz haben. So, jetzt haben wir ein richtig grosses Wohnzimmer. Yeah. So, dann kommt da nämlich auch noch unser Braustand. Der hätte jetzt gesagt, den können wir ja zum Beispiel jetzt da platzieren. Zum Beispiel so gerade vis-à-vis von dem da. So. Und jetzt haben wir da sowieso eine kleine Küche. Klar, man könnte es jetzt noch ein bisschen schöner gestalten. Aber ich bin jetzt auch nicht gerade der beste Idee. Vielleicht fällt mir das noch ein bisschen etwas Besseres ein, um dann das besser aussehen zu lassen. Vielleicht fällt mir da noch etwas bisschen Besseres ein. So, das sind so Tränke, also Lohenstaub und Glasflaschen. Mit denen erstellen wir den Tränk. Da muss ich aber nochmal genau schauen. So sieht dann das aus. Da tun wir dann da den Staub rein. Da oben tun wir dann die bestimmten Gegenstände rein, um da unten Tränke zu machen. Die Tränke muss ich aber jetzt, glaube ich, mit Wasser füllen, wenn ich mich nicht täusche. Und jetzt können wir da eben immer die Kiste für das brauchen, das für da eine oder für da. Und dann denke ich, sieht das eigentlich nicht mal so schlimm aus. Also es sieht noch flott aus. Jetzt haben wir ein richtig grosses, schönes Wohnzimmer mit richtig viel Platz. Die ist auch nicht mehr so eingeengt und ein wunderschöner Balkon. Ich finde, jetzt sieht das Haus auch wirklich ein bisschen besser aus. Also ist jetzt schon meine Meinung. Ist schon meine Meinung, dass das jetzt wieder ein bisschen besser aussieht. So, dann müssen wir jetzt eigentlich nur noch den Keller verschieben und dann haben wir alles gemacht. Jetzt ist die Frage, wie ich die am besten verschiebe. Da haben wir ja die Bibliothek, da tun wir dann noch Sand an, so, was sagt man dem, der Seelensand. Kommt da noch an. Jetzt ist aber die Frage, ob wir dann sowieso den Keller auch noch erweitern würden. Dass wir sagen, wir gehen jetzt da zum Beispiel noch weiter gegen hinten, dass wir da mehr Platz haben für Seelensand und dann können wir da Warzen pflanzen. Aber wichtig ist jetzt, dass wir einfach zuerst mal das hier umplatzieren. Aber wir gehen ja eigentlich bis hier raus, also wir könnten uns überlegen, ob wir wirklich hier den Keller machen. Weil da ist blöd, das ist klar. Da in Ecken ist alles ein bisschen blöd. Die Frage ist, ob wir zum Beispiel hier einen platzieren. Nein, lass mich nicht runter. Hallo? Er will mich nicht mehr runterlassen. Ah, jetzt. Okay. Man könnte natürlich auch schauen, dass wir da einen irgendwie platzieren. Dann würden wir irgendwie da runterkommen und da einen wieder Verzauberungen. Ich brauche sowieso noch ein bisschen Holz, um das Loch auszufüllen. Jetzt können wir, die Kiste kommen mir irgendwie im Weg, wenn ich da so rauflaufe. Aber es sieht gut aus. Wir lassen es mal so. Wir lassen es mal so. So, wie mache ich das jetzt am besten? Da wäre aber noch angenehm irgendwie. Da wäre wirklich noch angenehm. Komm, machen wir das so. Ich buddle da mal runter. Da muss ich auch mit dem, he? Genau. Also ich sehe, wo etwa. Und dort wäre dann so der Eingang zu diesem Loch. Aber es sieht auch blöd aus. Das sieht auch blöd aus. Soll ich es einfach da machen? Komm, ich mache mal rüber ein paar Löcher drin. Ich kann mir selber noch schauen, wie wir es am besten haben wollen. Lieber das oder das Loch? Ich würde schon fast sagen, das Loch. Ah nein, dann wäre das jetzt falsch. Also, welches Loch nehmen wir? Diese oder diese? Nehmen wir diese. Nehmen wir diese. So. Muss ich mich da schnell runterlassen. So, da machen wir zu. So. Da können wir auch noch schnell wieder zumachen. Also dann von oben noch schnell. So. So, okay. Jetzt kommt das aber nicht gut mit den Stegen da. Da müsste ich da fast schon so einen kleinen Überhang machen. He? Oder kann ich das einfach so in der Luft gegen oben machen? Das geht, glaub ich, nicht. Nein, das geht nicht. Da muss ich jetzt ganz kurz schnell das so machen, dass ich da überhaupt wieder raufkomme. So. Wir müssen da ja wieder rauskommen. Nice. Jetzt müssen wir aber im Fall noch mal ganz kurz schnell Netherstein holen. Nein, warte, ich nehme gerade die da. So. Wenn wir da schon so ein kleines Bündel haben, dann nehmen wir das so. Da kommt nochmal Holz rein. So. Lass mich runter. So. Dann tun wir das nochmal schnell abbauen. So, oder? Das ist nicht gerade das Meisterwerk von dem Meisterwerk, aber ich glaube, man kann es so akzeptieren. Man kommt da rein, dann kann man da so. Ich glaube, das ist noch völlig im Rahmen, dass man das so machen kann. Aber da bräuchte ich noch eigentlich noch einen Stegen. Hä? Wieso habe ich da Stegen zu wenig in dem Fall? Holen wir uns noch eine. Wir haben da ja noch genug. Ah, genau, eine haben wir noch. Ja, moin. Das passt. So. So, let's go. Dann machen wir da nämlich noch so eine an. Und was ich noch unbedingt machen wollte, ist, das können wir uns jetzt gerade mal schon anschauen. Wir sind da richtig im Haus ausdekorieren. Der Keller gefällt mir momentan nicht. Muss ich sagen, mit dem Ecke, es gefällt mir nicht. Also wir müssen das nochmal umplatzieren, aber es ist wichtig, dass jetzt nicht da vor der Kiste rumsteht, sondern dass wir mal über tun und umbauen. Umbauen ist ja wirklich schnell. Aber ich kann noch etwas schauen, es gibt nämlich so eine Art Rüstungsständer. Und den würde ich eigentlich noch gerne bauen, aber ich muss zuerst mal schauen, wie der funktioniert und was wir für das brauchen und ob ich den überhaupt schon bauen kann. Das sind so Fragen von der Fragen. Kann ich den noch nicht bauen? Kann ich den wirklich noch nicht bauen? Was muss ich denn für das freischalten, dass ich den bauen kann? Da hätten wir einen Plattenspieler. Das wäre auch noch cool, aber ich glaube, wir haben gar keine Platte und wir bräuchten Diamanten für das. Ein Webstuhl. Das wäre auch noch cool, da, wenn wir aber so ein paar Laternen könnten machen, um ein bisschen umdekorieren. Laternen gefallen mir mega, ein paar Kerzen machen, aber für das bräuchten wir dann Honigwaben. Aber ich glaube, ich wollte mich nochmal auf eine Reise machen, weil wir haben etwas noch nie angeschaut. Wir haben etwas noch nie angeschaut. Und zwar bei den Villager durchgehen und dort ein bisschen weiterlaufen und mal schauen, was dort hinten sich so verbirgt. Aber ich sehe das wirklich nicht, der Ständer. Ah, das klingt auch wieder falsch. Das klingt ja auch wieder falsch. Ich darf einfach sagen Ständer. Okay, nein, habe ich wirklich noch nicht. Was ich aber auch noch haben wollte schauen, ist Bilder. Aber das habe ich auch noch nicht. Wir haben mega wenig Sachen bis jetzt. Wir haben schon gute Sachen freigeschaltet, aber noch recht wenig. Weil ich würde noch mega gerne. Das sind violette Glasscheiben. Das ist auch noch cool, dass man die gefärbt machen kann. Das habe ich gar nicht gewusst. Rahmen, die sind keine Bilder. Ich würde mega gerne Bilder machen. Die brauchen wir, glaube ich, da. Fermentierte Spinnenauge brauchen wir, glaube ich, für den Trank, dann für die Villager. Und jetzt, wo wir einen Trank erstellen können, muss man da nochmal genauer schlau machen, dass wir ein paar können, mal parat machen. Dann können wir nämlich auch auf Villager-Suche gehen. Ein Kartentisch. Das wäre vielleicht noch praktisch. Kann ich den benutzen selber? Ich probiere das mal gerade aus. Kartentisch. Man braucht Papier und Dings. Vielleicht kann ich selber Karten machen. Das wäre mega. Das wäre ja mega, mega. Ich habe da irgendwo noch Papier gehabt. Wo habe ich das verräumt? Irgendwo habe ich noch Papier gehabt. Habe ich das unten verräumt gerade? Also wenn wir könnten selber Karten erstellen, das wäre ja mega. Das ist doch Kartentisch, oder? Probieren wir mal aus. Keine Ahnung, ob es funktioniert. Aber wenn wir jetzt da könnten selber Karten erstellen, das wäre wirklich mega. Dann könnten wir zum Beispiel jetzt hier anstellen. So unser Kartentisch. Oh mein Gott! Ich kann da Karten erstellen. Okay. Da tue ich Papier rein und was tue ich da oben rein? Hä? Ich komme nicht raus. Ich komme nicht raus. Was muss ich jetzt machen? Da oben muss ich noch irgendetwas rein tun, aber was? Dann könnten wir auch unsere eigenen Karten erstellen, dann würden wir uns auch nicht mehr so gut verlaufen. Dann könnten wir alles ein bisschen dokumentieren, wo wir gewesen sind. Aber ich habe keine Ahnung, was da oben rein gehört. Also da unten kommt Papier rein, das ist klar. Aber da oben fehlt noch etwas. Die Frage ist, was? Die Frage ist, was? Was kommt dort oben noch rein? Was hätte man da für ein Material, das man noch könnte oben rein tun? Muss ich wahrscheinlich auch noch mich noch schnell ein bisschen erkunden, was dort oben reinkommt. Wahrscheinlich irgendetwas zum Schreiben. Ist das möglich? Dann muss ich aufs Papier schreiben. Eine Feder vielleicht. Gibt es das überhaupt in Minecraft? Wir haben da Papier, Seelenfeuer, Bannervorlage. Okay. Ist noch cool, mal einfach so ein Buch mit Federn. Könnte es das sein? Buch mit Federn. Ah, warte, ich habe eine Idee, was könnte sein. Es fällt mir gerade so ein, wir haben ja hier oben Federn gesammelt, das Papier und Federn. Wäre das möglich? Ein Papier und Federn. Jetzt probieren wir das gerade mal aus. Es wäre jetzt mega cool, wenn wir das könnten machen. Nein, das geht nicht. Papier und Federn geht nicht. Okay. Papier und Federn geht nicht. Aber was haben wir denn was dazu gehören? Ein Lesepult wäre auch noch cool, hä? Ein Lesepult bräuchten wir aber Bücherei. Müssen wir mal ein paar Kühe noch töten. Oh je, wieder Fragen über Fragen. Die Frage ist, ob ich das überhaupt schon freigeschaltet habe, was wir für das brauchen. Aber ich sehe nirgendwo, dass wir jetzt etwas zum Schreiben könnten machen, außer halt das Buch mit Federn. Aber ich glaube, das ist gar nichts. Ich glaube, das haben wir gar noch nicht in dem Fall. Eine Uhr wäre auch noch cool, aber wir haben kein Gold. Also wir müssen uns wirklich mal wieder auf eine Reise begeben. Auf eine weite, weite, weite Reise. Naja, dann schaue ich das nächste Mal an. Ich tue mich in dem Fall jetzt mal erkunden wegen der Tränke, wie wir die machen müssen, dass wir die Villager machen und dann tue ich mich mal wegen dem Kartentisch noch erkunden. Aber irgendwie nervt mich, dass der da einfach im Ecke steht. Dann müssen wir irgendwo anders noch bauen. Die Frage ist, wo tue ich den an? Wo tun wir den an? Wäre das etwas für unseren Balkon? Oder nicht? Wäre das etwas für unseren Balkon? Weniger, hä? Auf dem Balkon müssen wir andere Sachen tun. Ein Swimmingpool. Ich komme ins Swimmingpool. Einfach da reinnicken. Finde ich voll okay. Sieht das nämlich auch ein bisschen ordentlich aus. Aber wisst ihr was? Wir haben die Folge jetzt auch wirklich viel gemacht, außer einfach noch ein bisschen ausdekoriert, aber ich denke, es sieht noch einigermaßen gut aus. Also das Haus hat sich positiv entwickelt. Ich würde sagen, in der nächsten Folge schauen wir noch schnell den Rest an, wegen dem Brautisch und wegen der Karte und vielleicht machen wir uns dann auch langsam, langsam auf den Weg irgendwo hin. Ich danke euch vielmals fürs Einschalten. Wenn es euch Spass gemacht hat, lasst doch ein Abo und ein Like da. Wenn ihr Tipps oder Hinweise habt, besonders wegen dem Tisch da vorne und Brautisch, dann dürfen wir das lieber gerne in die Kommentare schreiben. Ich würde sagen, bis zur nächsten Folge, wenn es wieder heißt, Runde Minecraft in der Schweiz. Danke vielmals und ciao.